Ja, das ist super, super. Ja, people. Der Mann, wenn man gar nichts feststeht, wird es am Mund, sieht man schon. Da kommt er. Ja, das wird ja schon aus. Ja. Am Sonntag, viele sind zwar zu Hause, aber alles nicht unbedingt online. Ja, da ist schon ein Hallo, es geht gleich los. Ich glaube, die... Ich glaube, die ist jetzt nicht so hoch. Da werden wir jetzt sofort ja. Okay. Hallo, hallo. Ja, das war der. Hallo, gleich sind wir live. Also, wir sind gerade live. Papa, wer ist das? Es kommt zu weit weg. Papa, wer ist das? Man gibt so gute Bullen. Mach das nur ein bisschen leise, also viel leise. Hallo Leute, willkommen. En français donc aussi. Hein. Bonsoir, bonsoir et bienvenue, bienvenue. Danke Lissy, dass du da bist. Ja, gerne. Hallo Leute, willkommen. Gleich geht los. Die Lissy ist da. Lissy, du darfst reden. Ja, gleich geht's los mit einem Interview. Ich bin hier zu Gast bei der Familie Obam und ich freue mich schon sehr. Schaltet alle ein und dann erfahren wir, was es Neues gibt, ne, bei euch. Richtig, wer wir überhaupt sind. Ne? Genau, richtig. Weil viele wissen natürlich, dass wir heißen Familie Obam. Aber wer ist Familie Obam? Ist ja die Frage. Ne? Ja. Und das wollen wir endlich mal heute klären, wer Genau. Familie Obam ist. Richtig. Zu viel wollen wir natürlich nicht verraten. Ja, gleich geht los. Einfach weiterleiten, Genau. damit viele Leute direkt heute live hier erfahren können, wer wir sind. Und ich hoffe, da sind ein paar Leute, die meine Sprache können. Ach, man hat Leute weiterleiten. Alors, comme disait, depuis la vidéo faite passer, nous allons présenter la famille Obam d'ici et là ce soir pour faire l'interview directe. Et comme ça, on saura qui nous sommes. Dans 5 minutes, ça va commencer. Ja. Weil ich so das Unblut ist, weißt du? Und wenn das schon so geht, dann bleibt es einfach am Leben weiter. So, Geduld ist. Und dann braucht man auch nachher jetzt haben wir schon mal so. Mama, so, jetzt können wir gleich loslegen. Die anderen kommen dann dazu. Ja. Wir legen gleich los. Nous allons commencer. Pour ne pas faire attendre le peu de personnes qui sont déjà là. Bon, nous commençons la vidéo. Es geht jetzt los. Wir beginnen einfach und alle anderen werden sich dazu Ja, können sich einklinken. richtig. Ja, weiterleiten, trotzdem weiterleiten. Es geht los. Listen, Ja, genau. Ja, einen wunderschönen guten Abend euch da draußen, an alle, die jetzt zuschauen. Ich bin zu Gast hier bei der Familie Obam. Richtig. Und wir haben ein kleines Konzept ausgearbeitet, ein paar Fragen, die ich jetzt stellen darf und die wir beantworten. Und ja, ich habe die Ehre, jetzt gleich die Familie auszufragen und auszuquatschen. Und
Ja, ich würde sagen, dann fangen wir auch direkt schon an. Ja. Ich denke, viele kennen die Familie auch schon. Na, ihr seid ja auch so im Entertainment-Bereich schon tätig. Ja. Oder ihr seid ja auch auf Bühnen schon oft gewesen. Ja, stimmt. Und ich denke mal, viele kennen auch schon die Familie Obam, aber für alle, die sie noch nicht kennen, ist das ja jetzt eine ganz gute Gelegenheit, euch mal vorzustellen. Ne? Genau. Richtig. Ja, guten Abend. Hallo. Hallo, Lizzie. Hi. Wie geht's euch denn heute? Sehr gut. Naja. Ja, sehr gut. Ohne Corona natürlich. Ohne Ja. Corona ging es uns da. Ja, also muss man einfach sagen, Ja. uns geht natürlich gut, weil wir ja nicht, sag ich mal, so krank sind oder so. Also es geht heute, also heutzutage geht es um diese Coronavirus-Krise und das macht uns alle natürlich Sorgen. Und ja, wir können auch nicht einfach die Augen zudrücken. Ne? Wir empfehlen auch alle anderen, wie es gerade gesagt wird, zu Hause bleiben. Ne? Ja. Bleibt einfach zu Hause, bleibt zu Hause, das machen wir auch. Das machen wir auch, deswegen machen wir dieses Live von zu Hause aus. Man könnte es auch draußen machen können, also irgendwo, also in einem anderen Ort. Aber bewusst machen wir es zu Hause aus, weil wir auch zu Hause bleiben müssen. Bleib zu Hause. Restez à la maison. Ouais. Restez à la maison, s'il vous plaît, pour éviter de propager le virus. Ja. Das war auf Französisch. Kann ich nicht. Ja, das ist, glaube ich, sehr wichtig jetzt in dieser Zeit. Ne? Ja. Sehr wichtig. Also man muss sich auch wirklich dran halten. Genau. Sehr gut, dass ihr das alles macht. Auf jeden Fall, kann ich echt auch nur so unterschreiben. Man kennt euch als Familie, Künstler und Entertainer. Kann man das so sagen? Stimmt das? Ja, also, Familie, Künstler, Entertainer, also wie würdet ihr euch selber bezeichnen? Oder? naja. Und die beiden Begriffe, die ich. Ja, genau. Wir würden einfach sagen, wir sind eine, also privat sind wir Familie Obam, wie man uns ja kennt, jetzt so ganz normal. Aber wir sind ein, also nicht künstlerisch, ne? Da falle ich nicht mehr ein. Wir sind eine Künstlerfamilie. Ja. Und unterwegs dann als Künstler sind wir dann die Royals. Double O. Mit Doppel-O. So, alors je suis en train de dire que privé, nous sommes bien sûr la famille Obam, de nom, mais quand nous sommes sur le podium ou alors quand nous sommes à travers le monde pour parler de nos affaires, nous sommes maintenant la famille D-Royals. Bref, le nom d'artiste, c'est dans D-Royals, le nom d'entreprise, hein? Ouais. Le nom d'entreprise. C'est Notre nom d'entreprise est D-Royals, avec 2 O. l'original. Original. Obam, 2 O. Ah, ouais. Royals, avec double O, mit double O. Ja, und da stellt sich mich jetzt die Frage, wieso mit Doppel-O? Ja, ich Was meine, hat das für eine Bedeutung? man muss ja nicht mal nachdenken, oder? Wenn man schon sagt, ich heiße Obam. Es ist klar, dass okay. unsere Royals mit Doppel-O kann auch nur daraus kommen. Genau, Ne? ja. Ganz klar, logisch. Weil das quasi in eurem Namen schon drin ist. Richtig. Und deswegen muss man es auch wissen, ab demnächst werden wir überall, wo ein O drin ist, Muss ein zweites. es wird ein zweiter O daneben sein. Das heißt auch, wenn man Original schreibt, ja, es wird O Original. Okay. Obam, Original. Alors, j'expliquais tantôt que nous nous appelons des Royals comme nom d'entreprise avec 2 O parce que nous avons un double nom. On s'appelle, comme nom de famille, nous portons le nom Obam. Donc, c'est 2 O. Alors, et partout où nous allons écrire un mot dans lequel se trouve une lettre O, nous allons toujours y rajouter un deuxième O. Alors, par exemple, si on dit original, nous allons écrire 2 O devant. Alors, original. Donc, Si tu veux écrire bonjour, il tu faut écris faire B-O-O B-O-O. et J-O-O. Voilà. B-O-N-J-O-O
C'est bonjour. Avec le temps, on fera Voilà. certains exemples. Vous allez le comprendre. Ah oui. Ja, in euren Namen ja auch, oder? Wie, stellt euch das mal vor, also... Ja, klar. Ja, okay. Wir Da haben haben wir jetzt auch zwei, oder? ja, also unsere Firma heißt Die Royals, aber natürlich jeder von uns hat seinen Künstlernamen. Ja, also Das ist ja spannend. Lady First, okay. Wir haben ja einen Hund auch im Haus, ne? Unsere Hündin schon, die heißt Prinzessin Joho Lee. Ja, wir haben mit Doppel-O rein, muss man betonen. Ich bin die Queen Jo mit Doppel-O. Ja. Ich bin Kronprinz Mo, aber nur das Mo ist mit Doppel-O. Ich bin King James. Oh, aber unsichtbar. Das muss man so denken. Kim James so. Ja, King James so. Alors, je fais en français maintenant. Donc, on se présente en fait en français. Nous avons comme notre entreprise dit Royals, mais bien sûr, chacun d'entre nous a son nom d'artiste. Alors, moi, je suis Queen Jo. Donc, Queen Jo avec les deux O, J-O-O, pour Jacqueline Obama, bien sûr. Notre fils, lui, c'est Crown Prince Mo avec deux O pour Marlon Obama. Et là, c'est le King James. Alors, lui, il veut rappeler il veut obliger les O dans son nom. Alors, on met donc King James O. Ok, c'est bon. Oh yes. Ja, und was macht ihr so? So, wir sind in der Mode, im Showbusiness und alles, was man eigentlich so, was Spaß macht. Ne? Wow, das sind ja echt viele Sachen, ne? Ja, da hat man auch ein bisschen Zeit dafür, so wie bei Corona-Zeiten hat man diese Zeit. Meine Frau macht Mode. Ja, ganz verrückte Sachen. Cool. Ich muss ab und zu mal, wie heißt das nochmal? Musizieren. Nee, hier, zum Probieren, so anprobieren. Achso, ja, der muss immer mal Model spielen, ne? Ja. Und sogar bei Kleidern, ne? Also, die haben auch Kleidern. Der klingt noch lustiger, also man will gleich sehen. Ja. King James und Damen. Aber Mode. Dann wird sogar Jorge González zu uns kommen. Stimmt. Oh ja, genau, die passen zusammen. Der muss erstmal klar mit seiner Aussprache kommen. Also, ich meine, Oh, jetzt ist gut. So. Ja, okay. Das ist so, meine Frau ist voll dabei bei der Mode. Ja, und sehr gute, schöne Sachen. Original, es gibt nirgendwo so Unikaten. Ja. Man ist froh, dass, also wenn sie mir was gemacht hat, wo hast du das gemacht? Das tut mir leid, das fragt meine Frau. Ja. Es ist auch einfach so, man muss jetzt nicht, also wir geben nicht an, aber es ist tatsächlich so, dass jedes Stück, was wir also genäht oder entworfen und genäht haben, weil wir nähen die Prototypen, ne? Und jedes Stück, was wir bis jetzt entworfen und genäht haben, ist immer ein Hammer. Auf der Straße können wir nicht laufen, also wirklich, wir werden immer angesprochen. Da sind so viele Geschichten. In Frankreich, wir sind was genäht, getragen, wir gehen nur irgendwie spazieren. Ne, auf diese reiche Avenue. Was ist los? Fotos und dies und das. Genau, da waren die Wer sagt dir? Nein. die ganz bekannte Boutique, ja, von Dior bis Karl-Lagerfeld, keine Ahnung, Burberry und Gautier und alles. Das ist jetzt eine ganz schöne Avenue, Avenue des Champs-Élysées. Und wir wollten einfach da vorbei, ne? Und alle diese großen Marken, die Mitarbeiter kamen einfach raus. Wer war das? Wer hat das gemacht? Wow. Genau. Das sind solche Geschäfte. Und am gleichen Tag, wir sind zu, wo war das nochmal? Wir wollten die Haare machen irgendwie. Achso, ja, genau, das war dann wieder in Paris. Da waren wir in Chateau Rouge. Genau. Ja, damit ich mir die Haare, also da kann man sich die Haare schön machen lassen. Wie viele Leute haben uns angehalten, habt ihr einen besonderen Tag heute? Sagt man, nein, das ist einfach
Die sind so. Genau, damit wir sehen, Ja. wann das ist ein Top oder Ja. Schneck, auch immer. Und das Schönste ist sogar, wir hatten keinen Stoff mit unserem Logo drauf. Nein. Nee, das war ganz normale Stoffe, die man gedeckt hat, Genau, also die ja, wir ja. so gedeckt haben. Willst du heute ein bisschen? Super. Nein, haben wir nicht. Wir ziehen jetzt, wir wollten einfach nur anziehen, dann los marschieren. Ja. Und das ist nicht nur das, egal, ob ich Konzert habe, was. Nee, das Schönste, wenn man ein Konzert hat, dann denkt man immer, Fast ich wäre die Sängerin. Ne? Okay. Wenn ich da so reinkomme, und dann wartet man und wartet man den ganzen Abend, dann fragt man endlich, wann ist sie denn dran? Dann muss man sagen, sie ist nun die Begleiterin. Background. Aber ab und zu mal, ich habe auch noch ein paar Anfragen, wo es heißt, nee, nicht mal, von unserer Band, Ja. die Leute, die uns kennen, die fragen, was werde ich heute noch anziehen? Welche? Achso, ja, okay, ja. Ja, klar, das man, auch noch, ne? ja, man ist schon Vielleicht gespannt zu manchen wissen, können sagen, ja, das. was wir dann anziehen Ja. wird. Also ihr habt dann beide quasi die Mode an und Ja, das- fallt dann mit auf. Und Richtig. das ist so ein Eyecatcher. Genau. Richtig, also definitiv, unsere Mode ist extravagant, sehr Wie extravagant. heißt denn, habt ihr Farbe. da einen Namen auch für, so vom Label? Ja klar, also jeder Modemacher hat ein Label, sonst Ja, wäre es ein stimmt. Modedesigner. Ne? Ja. Und unsere Label ist auch nicht weit weg von unserem Namen, wie gesagt. Wir sind ja Obam. Ah, okay. Unsere Label ist auch genau ganz simpel, Obam. Das steht auch, Es steht auch direkt hier zu sehen. Sieht man das? Das ist Obam, unsere Label. Und ja, simple. Das habt ihr jetzt auch zum Beispiel an, ne? Als Shirts. Ja, wir haben Ja, richtig. super. Ja, habe ich auch. Alors, je disais tantôt que bien sûr nous faisons dans la mode et la musique pour le moment et aussi beaucoup d'autres trucs, mais pour le moment c'est la mode et la musique et l'entertainment. Alors, bien sûr comme chaque designer, nous avons aussi notre propre ligne de vêtements et notre marque s'appelle bien sûr comme nous-mêmes Obam. La seule différence c'est que la marque est bien sûr modifiée avec une belle image. Voilà, pas que le nom, mais avec une belle image que voici. Très facile à retenir et très bientôt sur le marché. Et ah ouais, espérons que vous allez tous l'aimer. Hein. Bon, et la différence en fait avec notre marque, comme je le disais tantôt, nous sommes très extravagants. Ceux qui nous connaissent le savent bien, nous sommes très extravagants. Et quand nous nous habillons déjà avec nos propres tenues, ce qui est sûr dans la rue, vraiment, nous avons du mal à marcher parce que c'est tout le monde qui fait des photos, même en cachette et tout. Ceux qui osent que nous demander, est-ce qu'on peut se filmer avec vous, et ainsi de suite. Mais bref, pour ne pas trop parler, très bientôt, vous allez le découvrir aussi. Nous, maintenant, nous allons être vraiment constants sur les réseaux sociaux aussi, entre autres. Hat das so eine konkrete Bedeutung auch, das Label, also oder das Logo? Also, das Logo erkläre ich euch ganz kurz und knapp. Unsere Nachnamen, Obam, einmal richtig rum geschrieben, einmal andersrum geschrieben. Ah, so spiegelverkehrt. Richtig. Und dann siehst du hier einen Adler mit zwei Köpfen. Und zwar unsere Nachname Obam heißt, also die Bedeutung von Obam ist Adler. Ah, okay. Ja, ist Adler das Tier. Genau. Deswegen haben wir einen Adler, aber mit zwei Köpfen, weil wir heißen aber nicht Obam, sondern Obam. Ah, okay, ja, so. Ja. So, und oben ist eine Krone, weil wir sind ja die Royals. Ist ja königlich, ne? Königlich blau. Blau. Mit 2 O. Mit 2 O's bitte. Und in unserer Krone drin befindet sich ein 2010. 2010, weil da habe ich das Ja-Wort offiziell an den Typ da gegeben. Gezwungen. Gezwungen, ich wurde gezwungen. Ne? Gezwungen. Ich wurde gezwungen. Ich erkläre schnell auf Französisch. Alors, notre logo, c'est le voilà, Obam. Pourquoi il est ainsi? Parce que déjà, nous avons deux gros O à côté, parce que bon, c'est un O pour Obam et l'autre pour le deuxième Obam. Nous avons au milieu, c'est même pas le Atlas. L'aigle au milieu. Nous avons l'aigle au milieu parce que la signification de notre nom Obam, c'est en fait l'aigle en français. Bon, Obam c'est boulot, on a boulot. Alors c'est l'aigle, c'est pour ça que notre logo est un aigle à 2 têtes.
à deux têtes parce qu'une tête pour un Obam et l'autre pour l'autre Obam puisque nous portons un double nom, Obam. So, et en haut, nous avons une couronne parce que nous sommes la famille royale, also nom d'artiste chez nous. Et puis nous avons 2010 à l'intérieur de la couronne parce que j'ai donné officiellement ma main à ce type-là. Il m'a forcé de l'épouser en plus. Voilà. C'était par force. C'est par force. J'étais obligé de l'épouser. Voilà, tu as fini, continue. Oui, mais c'est ça, non, c'est fini. Donc je vais expliquer tout le logo. Oui, mais les deux têtes. Oui, mais j'ai dit les deux têtes. J'ai dit. Voilà. T'as pas suivi. Okay. Ja, aber das kann man sich ja echt super merken, ne? Das hat ja echt einen guten Wiedererkennungswert. Ja, ich glaube schon, also wirklich, wenn man das nur einmal gesehen hat, kann man es nie vergessen. Nee, das stimmt, ja. Ja. Das ist wirklich selten. Und das wird ihr demnächst öfter sehen müssen. Et en français? Alors, le seul logo, si quelqu'un l'a vu une fois, il ne va jamais l'oublier. Hier ist auch nochmal. Et il est en plusieurs couleurs, nous l'avons en plusieurs couleurs en fonction du fond du tissu. Et très bientôt, vous allez devoir le voir. Veux ou pas, voilà. So, pour ceux qui ne verraient pas, mon mari c'est un fou. So, donc ich sagte gerade, mein Mann ist bescheuert. Wenn man ihn nicht kennt, dann weiß man jetzt, wie bescheuert er ist. Aber bewusst bescheuert, ne? Gesund bescheuert. Gesund bescheuert bist du. So. Ich bin gesund, das ist gut. Gesund bescheuert. Kein Corona, das ist gut. Oh, hör auf. Ja. So, ja. Ja, ich habe hier eine Anzeige gesehen, beziehungsweise einen Artikel in einer regionalen Zeitung hier über euch. Könnt ihr mir darüber was sagen? Ja, also das ist ja auch sehr aktuell alles noch. Ja, genau, das ist aktuell noch. Und zwar, es ist so, dass wir haben tatsächlich den Stoff offiziell vorgestellt. Offiziell wurde er vorgestellt, aber die Anzeige kam nur in der Rheinzeitung. Die Rheinzeitung kennt man ja hier bei uns in Remagen drumherum. Die Rheinzeitung kann man nicht umsonst bekommen, muss man die kaufen oder soll man dort abonniert sein, um überhaupt darin lesen zu können. Deswegen hat man nicht davon erfahren können. Wäre es vielleicht in den Regionalzeitungen gewesen, wäre es schon viel bekannt gewesen, aber deswegen machen wir das auch heute. Also man hat nicht viel verpasst, das ist noch noch aktueller. Das hat man nicht viel verpasst, es geht ja noch. Ja, das ist ja ein Riesenartikel, ne? Eine ganze Seite von der Zeitung. Richtig. Also ein richtig großer Artikel. Ja, das posten wir noch auch gleich, also danach. Ja, live. Nein, danach nicht live. So, alors tantôt je disais, ici disait qu'elle a vu un grand article sur le tissu dans le journal. Effectivement, le tissu a été présenté tout récemment, mais seulement malheureusement nous l'avons que présenté dans un journal payant. Donc tout le monde n'a pas eu la possibilité de pouvoir lire cet article et c'est pour ça que maintenant nous le faisons live, mais car cela ne tienne, nous allons encore le remettre dans le journal mais non payant, dans le journal à domicile qui passe vite fait gratuitement. Et comme ça, beaucoup de gens dans notre environnement déjà pourront l'avoir. On ne peut pas promettre ça pour le Cameroun, mais pour le Cameroun, on le fait live maintenant et pour tous ceux qui sont ailleurs en France, en Europe, partout, qui puissent maintenant aussi nous voir et nous découvrir. Vous avez quoi? Moi je suis camerounais. Le truc est écrit en allemand, je n'ai rien, je sais pas ce qu'ils ont écrit là. Bon, je sais pas de quoi il s'agit. Essayez de traduire ça et envoyez-moi. Là, je prends la peine de traduire, de faire un résumé de traduction. D'accord, j'ai compris. J'ai pris note. C'est pour ça que je fais l'effort maintenant de parler en allemand et en français en alternance. Also, sagte gerade hopp, ich sagte gerade, wir versuchen jetzt gerade auf Deutsch und Französisch zu sprechen, also irgendwie zu sprechen, irgendwie gleichzeitig, damit unsere deutsche Fans hier das verstehen können, genauso wie die auch
nur Französisch, die muss aber auch trotzdem folgen. Ja. Weil wir haben Leute, die uns folgen, die aber nur Französisch können, aus Afrika oder aus Frankreich und Switzerland und so weiter und so fort. Und hier in Deutschland natürlich, wir gehen davon aus, dass alle natürlich Deutschland verstehen und deswegen müssen wir leider immer alles doppelt gemoppelt machen, auf zwei Sprachen. Und ich meinte, ich kann kein Deutsch, das ist aber auf Deutsch geschrieben. So, ich brauche eine Übersetzung auf Französisch. Ja, und sie kann Französisch. Und davon hat sie nichts gemacht. Also die Übersetzung sollte sich eigentlich schon seit, keine Ahnung, 4 Monate, aber ich habe keine Übersetzung gesehen. So, du gehörst zu solchen Deutschen hier in Deutschland, die, ne, der gehört zu solchen Ausländer in Deutschland, man soll seine Deutschpapier wegnehmen. Das der ist und kann kein Deutsch. Ja, alles für deutsche Pass. Es war Spaß, Leute, das war jetzt gerade Spaß. Also. Ich kann kein Deutsch. Stimmt. Was sprichst du gerade? Ja, Afrikanisch. Ja. Ich höre. So. Ja. Genau, hier ist der Stoff. Den wolltest du noch mal vorstellen, ne? Ja, genau. Also der Stoff, wie gesagt, man sieht den auch ganz schön hier, Cool, wie der aussieht. Ne? Der hat mehrere Farben, der ist sehr bunt. Wir sind sehr bunt. Man kennt uns auch so. Und das ist aus Satin Polyester. Ja, man wieder Blödsinn, wie immer. Mon mari fait encore des bêtises comme d'habitude. Das ist ein Satin Polyester, der ist sehr weich. Ne? Lizzie, hast Ja, du, super. Der ne? ist wirklich ganz weich. Der ist sehr weich, aber man kann den nicht nur, also man muss den nicht nur im Sommer anziehen. Im Winter passt es auch super, wenn es ist kalt im Winter, aber dafür hat man darunter einen schönen Pulli, ne? Und dann der Stoff passt schön dazu. Ich werde es auch vormachen, sodass man dann irgendwie sieht, wie es aussehen könnte. So, und hier ist die Puppe, ja, man sieht ungefähr, wie das ausfallen könnte. Die Motiven sind an alle Richtungen. Ja, die Richtung, genau, alle Richtungen. Das heißt, auch wenn du schläfst, du kannst mein Logo richtig lesen, egal wo du stehst, kannst du alles sehen. Donc je disais que notre tissu, ça c'est notre premier tissu, selbst entworfen ist, also genau, muss man genau sagen, ja. Der Stoff ist selbst entworfen worden. Und an dieser Stelle, ich bedanke mich bei der Frau Sabine Weffer. Ja, Frau Sabine Weffer, vielen Dank aus Remagen, weil sie hat unsere Entwürfe aus unseren Entwürfen hat sie ein Entwürfe. Entwurf sogar, aber es ist nur eins. Sie hat aus unserem Entwurf ein, wie nennt man das jetzt, eine Datei, also daraus eine Datei gemacht, genau, eine Datei erstellt, ja, weil sie hat ja professionelle Einrichtungen bei ihr da und so, also im Studio, die ist in Remagen. Vielen lieben Dank, Sabine Weffer. So, der Stoff, alors je reviens en français, c'est un satin polyester, c'est un tissu très léger, nous l'avons nous-mêmes créé, c'est une création, c'est pas un tissu vu quelque part et acheté, non, nous l'avons créé et nous en avons fait, voilà, le nôtre. Et comme on le voit, nos logos sont dans tous les sens lisibles, c'est-à-dire que tu sois courbé, tu peux vraiment lire notre logo, que tu sois à gauche, tu peux le lire dans le sens, que tu sois à droite dans l'autre sens, c'est dans tous les sens et toutes les couleurs confondues. Voilà, c'est un tissu très doux, très léger, mais il n'est pas seulement que pour l'été, on peut se le mettre en hiver en portant en dessous, par exemple, un pullover, entre autres. Bon, pour le reste, on vous montrera à peu près à quoi ça va ressembler. Ja, wo habt ihr den denn herstellen lassen, den Stoff? Also uns ist Qualität sehr wichtig. Qualität sehr wichtig als Quantität. Ne? Deswegen, ja, bitte? Äußerste Perfektion. Richtig. So, Qualität ist uns sehr wichtig als Quantität. Deswegen haben wir definitiv unseren Stoff in Deutschland, ja, in Deutschland aus einer Stofffabrik in Deutschland herstellen lassen. Und das ist sogar in München, aber weiter kann ich nicht verraten. Das ist jetzt unser eigenes Geheimnis. Ja. So, wir hätten die Möglichkeit war da in China oder in Bangladesch oder in Polen sogar, ja, alles machen lassen. Aber wir haben das nicht. Wir sind hier vor Ort und wir wissen, was wichtig für uns ist und wir wissen, wo die Leute sich befinden und wir können das ganz genau kontrollieren.
Und sind sicher, dass die Qualität da ist made in Deutschland, made in Germany. Yes. Ja, made in Germany. Alors j'expliquais tantôt que notre tissu a été pas fabriqué, comment est-ce qu'on appelle? Hergestellt, oui, le français Hergestellt, oui. Alors nous avons laissé faire le tissu en Allemagne, bien sûr, parce que nous sommes sur du produit fini. On avait la possibilité de le faire en Chine, au Bangladesh ou en Pologne. Mais ça allait être moins cher, bien sûr, mais pas automatiquement d'une bonne qualité. Nous avons préféré la qualité à la quantité. Donc, le tissu a été fait définitivement en Allemagne. Made in Germany. Beste Qualität. Das klingt echt super. Aua. Sorry, meine Augen und so, ich hab's nicht gesehen. Ja, wie geht's denn weiter bei euch? Was sind denn die kommenden Pläne? Erstmal Corona weg. Richtig. Nummer Ja. eins. Corona bitte weg. Bitte, bitte, Das bitte. größte Problem ist da, man weiß nicht, wie lange das dauert. Hallo, danke an Leute, die uns zuschauen. Merci à tous ceux qui sont en lien. Wir wissen nicht, wie lange das dauert. Wir wissen nicht, wie lange wir eingesperrt in eigenem Haus bleiben. Ja. Die alle Sachen sind schon mal hier verschoben. Ja. Ich habe mindestens 12 Konzerte, die ich nicht mehr machen kann. Definitiv abgesagt. Die sind alle abgesagt Ja. worden. Ich darf nicht mehr arbeiten gehen. Oh ja, jetzt ist er arbeitslos. Ich noch nicht. Noch keine Rentner. Noch kein Rentner. Ich darf nicht arbeiten gehen. Ich weiß auch nicht, wie lange, aber wir sind, wer ich bin, mit meinem Boss am Telefon und wir wissen, wie das weitergeht bis zum 20. April erstmal. Ja. Eine lange Zeit. Das ist eine lange Zeit. Okay, das ginge noch, wenn man draußen durfte, Ja. aber wenn man noch zu Hause ist, ne? Wir sind Restaurantgänger. Wir dürfen nicht mal irgendwo hin. Gehen essen, draußen So, auch. jetzt müssen wir gucken. Schau mal, wir sind im Restaurant, meine Frau sitzt da, mein Sohn sitzt da, ich sitze hier. 2 Meter, 2 Meter. Ja, Okay. Ja, was soll man machen? Ja, Gott sei Dank, wir sind nur zu haben in Dreibach. Ja, das ist eben, also wir sind wirklich immer zusammen. Komischerweise. Bei uns wird so ein Scheiß. Okay, wir passen schon auf. Ja. Aber zu Hause, was ist machen? Hat sich jetzt alles verschoben, ne? Ja, alles verschoben. Definitiv alles verschoben, auch die Modenshows, die vorgeplant waren, alles alles verschoben. verschoben. Deswegen überlegen wir auch wie alle anderen, dass wir online einfach jetzt wenigstens zu Hause was macht, damit man uns nicht vergisst oder damit man trotzdem aktuell bleibt. Ne? Hast du das auch Pläne von euch, oder? Oh ja, natürlich. Also es sieht so aus, dann sowieso, dass es wird ganz viel, erstmal muss unsere Marke bekannt werden. Das heißt, wir müssen erstmal unsere Marke irgendwie polarisieren. Ja? Das muss erstmal bekannt werden. Okay. Hallo, danke, merci pour Dankeschön. So, donc, ce qui est sûr, c'est que là, vraiment, tout a été bloqué. Tous les projets que nous avions pour les prochaines semaines et prochains mois ont été stoppés. Entre autres, les concerts de King James, par exemple, qui ne peuvent pas être... Les prochains concerts de King James ont été aussi annulés. Donc, ça fait que même moi-même, les défilés de mode que nous avons prévus déjà pour les prochains mois et semaines là, ont été annulés. Nous sommes à domicile, on ne peut rien faire, tout est à plat. C'est pour ça que nous allons maintenant, les prochaines semaines, profiter de vous présenter à partir de la maison, malheureusement, toute notre actualité. Voilà, de telle manière que vivement que le coronavirus rentre d'où il est venu, je ne sais pas, bref, que ça meure enfin, que ça parte, de telle manière qu'après la crise du coronavirus, nous puissions maintenant actuellement être au moins live, c'est-à-dire en contact avec tous nos fans, avec tous ceux qui veulent nous rencontrer, parce que là, on ne peut rencontrer même aucun client, même qui veut même venir acheter un truc chez nous, ne peut pas nous rencontrer. On ne peut que tout faire vraiment en ligne. Donc, c'est ça, quoi. Ja. Und wo man uns folgen genau, kann. richtig. Wie ist das denn, wenn man mit euch in Kontakt treten möchte? Wie kann man euch finden? Oder wo kann man euch finden?
Also besonders auf Social Media. Also Facebook, Instagram, fehlt noch was. YouTube. Oui, also man wird uns demnächst viel auf Facebook folgen, Instagram, YouTube, wie mein Sohn es gesagt hat. Und das wird alles verlinkt. Ne? Das heißt, das verlinken wir auch gleich alles, sodass man direkt reinkommt. Unser Name ist dann klar bei Facebook, die Royals. Wenn man möchte, kann man direkt 2010 dann da dran machen. Ansonsten, es reicht die Royals, aber bitte wichtig mit Doppel-O. Sonst sind wir das nicht. Die Royals mit S am Ende. Ja, die So. Engländer, da, diese komische englische Familie, die haben nur ein O, das ist Fälschung. Wir sind die Original. So, bei Instagram ist auch genauso die Royals. Auch Doppel-O und S am Ende. So. Und bei YouTube ist auch die Royals. Also überall einfach die Royals sich merken. Aber wie gesagt, das wird alles verlinkt. Alors en français, je vais le redire. Vous pouvez nous suivre comme jusqu'à présent en fait déjà sur Facebook. Sur Facebook, sur la page The Royals. Je vais tout à l'heure la marquer encore pour que vous puissiez encore mieux la voir. Voilà. The Royals. So, sur Instagram, nous sommes bien sûr déjà visibles, mais bientôt nous allons vraiment commencer à bombarder des messages et tout. Et sur YouTube aussi, nous avons notre page YouTube, The Royals. Elle n'est pas encore fournie, mais très bientôt elle va commencer à être fournie. Donc, c'est les 3 pages déjà pour le moment sur lesquelles vous pourrez nous avoir. So, en dehors de ça, bien sûr, Messenger und E-Mails kann man schreiben oder nous écrire par là aussi. Voilà. Et en tout cas, bon, si quelqu'un ne s'en sort pas, bon, il suffit seulement de donner le nom de Obama, je sais pas où, à Google, et puis bon, sur la famille Obama, Royal, bon, vous allez trouver, bon, c'est comme ça. Bon, je crois que bon. Leute, excusez-moi, j'ai une famille totalement folle. Totalement folle. Totalement voll. Voilà, okay. Ja, cool. Dann folgt auf jeden Fall der Familie Obam und ihr könnt sie adden. Wie gesagt, auf allen möglichen Social Media Kanälen wie YouTube, Instagram, Facebook. Und ich glaube, man kann das auch gleich mal verlinken, ne? Ja, man wird es genau, Infobox, das wird gleich verlinkt. Ja. Und sehr wichtig ist jetzt noch, dass wir werden demnächst öfter live sein, unter anderem mit unserer Teleshopping-Sendung. Ich bin ein Model, ja. Und da erwartet euch viel Unterhaltung und Überraschungen. Ne? Also, les prochaines semaines, nous serons constamment live à voir, entre autres, nous aurons notre émission de vente en ligne, donc ça fait que on puisse avoir en ligne. Et soyez tranquilles, ce sera très rigolo et tout le monde va s'amuser. Voilà. Ja, das klingt wirklich alles spannend und wie gesagt, folgt gerne der Familie Obam auf den ganzen Social Media Kanälen. Wir freuen uns auch auf jeden. Oh ja, das ist eine Gesichtmaske. Wow. Ja. Ich hab meine. Ist auch nicht schlecht, ne? Damit kann man die nächsten Wochen gut überleben. Den wollen wir rufen, aber wir wünschen uns einfach direkt, dass wir ce Virus verschwinden. Comme on dit, bon, c'est pas des amusements. On s'amuse natürlich, mais quand même, il faut prendre ça au sérieux. Ce virus ne s'amuse pas. On me dit qu'ici, nous sommes enfermés chez nous. On n'a pas le droit de sortir. On ne peut pas sortir juste pour faire des achats. Et si tu fais des achats, la police t'attend dehors. Il faut qu'on te contrôle. On va te contrôler. On va regarder à quelle heure tu pars, tu sors et à quelle heure tu rentres. Tu ne peux pas leur dire que bon, j'ai fait 1 heure, 2 heures de temps pour aller faire des achats, le supermarché ici, juste à côté. Voilà. Donc, ne vous amusez pas. Restez chez vous, à la maison. Bleibt bitte Zu Hause. zu Hause. Hashtag wir bleiben Wir zu wollen Hause. euch noch viel erleben. Ah, voilà. Ja, dann sind wir langsam schon am Ende angekommen. Und ja, möchte mich auf jeden Fall ganz herzlich bei euch bedanken für die Zeit, Gern für die geschehen. Vorstellung. Dankeschön. Madame, merci beaucoup. Und ja, Bis und weiter. wir wünschen, ja, ich wünsche allen, dass jeder, ne, wie ihr auch schon gesagt habt, zu Hause bleiben, Hände waschen. Hände waschen, lavez-vous les mains, Hände waschen, sehr wichtig. Ja, mindestens 30 Sekunden.
Wie war das? 30 Sekunden lang mindestens? Ja, oder zweimal Happy Birthday singen. Genau, und dann ist einfach sich bemerken. Genau. Okay. Ja, vielen Dank. Danke dir, Leslie. Na dann, bis bald. Wir verlinken alle, on va tout mettre en ligne et comme ça vous pouvez voir nos liens et nous suivre. Tschüss. Tschüss, adios, ariento, au revoir. Bis zum nächsten Mal. Das sind doch Wiedersehenstanz.